Hallo und herzlich willkommen zum sechsten, siebten Let's Play. Und wir sind ja dran gewesen, da Fenster zu machen. Ich glaube, ein paar sollten davon fertig sein. Genau. 5 und 5 und nochmal 5, glaube ich. Ja. Wir haben auf jeden Fall 15 Fenster. Und ja. Ich hoffe jetzt mal. Ja, die Tele haben wir zugemacht. Ist können. Ah, nein, im letzten Mal, als ich so eine Hütte habe gebaut, ist von oben immer ein Spingel gekommen. Spingel sind reingekommen. Von oben. Und haben mich umbringen. Sie sind so asozial, von immer von oben. Asozial. Und dann hätten wir hier schon mal einigermaßen ein Hüttli. Ja. Ihr solltet es ja jetzt auf der letzten Aufnahme gesehen haben, dass ich gern, sehr, sehr gern grosse Hütten machen. Zwar nicht so, möchte ich gerne grosse Hütten, sondern eben wirklich grosse Hütten. Ja, die Serverflamme sollte eigentlich da oben sein, ja, die ist oben. Die habe ich gestern hochgeladen. Jetzt bin ich jetzt so voll dran, das nächste Let's Play aufnehmen. Ich tue jetzt nicht irgendwie vormachen, vorproduzieren oder so. Das ist mir dann ein bisschen, ja, wie soll ich das sagen? Das mache ich eigentlich nicht, vorproduzieren. Ja. Steps müssen wir noch machen. So und so und so und so und so. Ich glaub, das sollte doch mal länger. Ja. Ja. Das längt längstens. Viel zu viel da. Wo wollen wir die Stege machen? Stege, Stege. Stege, Stege. Stege. Jetzt nicht so der Künstler so, zum sagen, dort kommt der Stege her. Oder so. Der Innenarchitekt bin ich nicht. Nein, ist aber auch nicht gut hier. So, und akzeptabel, würde ich sagen. Also akzeptabel. Ich kann es wieder abbauen, wenn es euch enorm stört. So, und so und so. Ja. Dann tun wir doch da noch wieder Holz setzen. Ja. Mindestens 2 Stück muss es haben. Minimal. Meine kleinste Hütte ist aus einem Stock bestanden. Aber die war irgendwie langweilig gewesen, hat man nie etwas können drinnen machen oder so. Ich glaub, irgendwann wird auch noch Weizen nachher sein, damit ich wieder mal etwas zu fuden habe. Habe ich noch etwas? Ja, 2 Äpfel. Stimmt. Ja, letztes Mal so Freude gehabt, dass ich Äpfel habe. Ja, wir haben mich nicht ganz aufgeladen, aber es hat für zuerst auf mal länger. Für erst. Für die erste. Ach, Menno. Ah, nimm's doch an, bitte. So, und ja, dann machen wir da wieder meine Cheaterei. Cheaterei. Jetzt haben wir da auf der anderen Seite auch noch eine schönere Fensterfront. Und so eine verkackte wie da unten auf seinem Fenster. So, und dann noch. Ja, es sind ja wieder nur 2 wie ein, aber ist immer parallel sozusagen. Eben, und im Server habe ich letztes Mal Creeper zu Besuch gehabt, wie ihr gesehen habt. Der hat mich nicht so gern gehabt. Der konnte mich nicht leiden. Finde ich ein bisschen asozial von ihm, habe ich mir ja nichts gemacht eigentlich. Das längt nie, das Holz da, das längt nie. Das längt nie nachher. Ich glaube, ich habe etwa 100 Bäume gefarmt für meine andere Hütte. Den Boden müssen wir ja auch noch machen, da unten. Das ist immer eine bodenlose Sache da. Eine bodenlose Sache. So. Ich glaube, ich habe noch Fenster, oder? Theoretisch. Oh ja, ich habe noch Fenster. Oh ja, wie ich Fenster habe noch. Da habe ich, glaube ich, auch noch drin. Ja, genau. Machen wir da mal zu. Das Eisenschwert hätte ich ja, falls etwas hier oben wäre. Oder mal würde herkommen. Können wir ihm auf den Gring geben, dass es blaue Augen bekommt, so wie die Säule im, sagt schnell. So wie die Säule im, wie heisst es schon wieder? Angry Birds, genau, es gibt ja einen Angry Birds Mode für Minecraft. Der ist ganz, ganz geil. Nein, nein, ich hasse das, wenn ich mich mit Glas verbaue. Entschuldigung! Ah, nein! Warum? Okay, nicht dramatisch. Der halt. Ich hätte nicht alles so verbauen, merke ich. Ich habe noch 6. Hure schlimm. Verrottes Fleisch müssen wir noch mal essen halten. Oder, obwohl es nicht mein Geschmack ist, verrottetes Fleisch. Ich habe lieber so ein bisschen... Ist das korrekt? Nein, das ist unkorrekt. Das ist alles falsch. Warum sagt ihr mir nichts? Das ist so böse. Ich darf mal... Oh ja, wenn sie es jetzt nicht darf mal machen. Da habe ich noch 8 Fackeln. Hier kommt eine her, da kommt eine her, dort kommt eine her, da kommt eine her und dort vorne. Ja, das geht mir so. Ah, das ist ja genial, was hätte ich gezählt? So. Und wie gesagt, hier kommt jetzt noch Wood drauf. Ja, natürlich, für den Dreck geht er nicht. Also wenn er so gesagt, dieser Boden, der Boden, mein Freund. So. Nein. Ernsthaft. Heute verkacken ist gut, gut, es ist 10:15. Ah, schon kein Holz mehr. Unlustig. Ja, so ist das Leben. Ich helfe wetten mit jedem, der hilft wetten, dass ich hier noch habe Sachen drin, die ich darum gewettet habe. Ja, ist eine Tatsache. Wo ist eigentlich die Sonne? Ja, das ist schon am Abend gehen. Ein bisschen Wut farmen. Dann haben wir es etwa auch gesehen für heute. Oh Gott! Erschreck mich nicht, mein Freund! Hab ich doch nichts gemacht am Holz. Am Boden. Am Loch erst recht nicht. Raufgraben. Auf. Auf, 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 auf. Den hier nehmen wir noch. Und den nächsten auch noch. Dann haben wir es gesehen für heute. Oh. So, so. Sagen, da ist hier noch ein Skelett. Irgendwann müssen wir dann noch Sachen farmen. Für weitere Werkzeuge. So. Bitte gib mir Äpfel. Lieber Baum. Aber jetzt habe ich wieder das Texture Pack. Oh Gott, das Skelett. Jetzt habe ich eben das Texture Pack geändert. Jetzt weiss ich wieder nicht, was was ist, wenn das gut ist, wenn das wie ist. Aber das bringe ich noch um den Ding. Vielleicht droppt sie so einen geilen Bogen. Oder auch nicht. Aber viele haben bekommen, wir können sie an einen Bogen machen, wenn wir einen wieder Faden finden. Ach Mann. Mal wieder nicht auf, oder? Holzverarbeitung. So. Ja, pennen, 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 pennen. Es kommt noch etwas in meinen schönen Raum da oben. Weiter geht's. Und dann muss ich dann wirklich noch etwas zu Food machen. So etwas Schönes zu essen, ja. Und mit dem letzten Holz, das ich verbaue, bis dafür mache ich es noch. Dann ist die Aufnahme fertig. Und dann wünsche ich euch einen schönen Abend noch und tschüss zusammen.